Oh, war ein Tänzer. Der sah so verdammt gut aus. Und der konnte richtig gut tanzen. Der hat mich erhalten. Der konnte mich führen. Der wusste einfach, wo es lang geht. Dieser Arsch. Ach, Quatsch. Jetzt sind die Nerven, Moni. Die Nerven. So, Frau Leinchen, jetzt hörst du mir genau zu, ja? Ich hab die Stauze voll. Ich will nicht mehr, aber ich kann nicht mehr, eh. Du isst mir so was. Ich kriegst mit deinem Lava, mit deinem Putzbimmel. Ich bin ja offen. Zack, eh. Ich bleib jetzt zwei Jahre. Ich muss schöner. Aber hier ist eigentlich die Post. Ich krieg, klar. Im Fernsehen sieht das immer leichter aus. Ja, das ist typisch, weißt du? Das war dem auch immer nischt. Wenn der so anstrengend wurde. War einfach nicht sein Ding, weißt du? Und dann ist er abgehauen. Eine nach der anderen. Weiber aufreißen mit seinen blöden Chipstüten. Wir hätten einfach nicht mit dem Tanzen aufhören sollen. Ab dahin hätte ich mich mehr gehabt. Wenn du so weitermachst, kannst du gar nicht mehr. Mit keinem. Oh, boah, ist der schwer. Kommt vom Saufen und der Bratwurstfress. Kommt vom Saufen und der Bratwurstfress. Scheiße. Das ist so typisch, Holger. Ich habe sie nie gekümmert. Der hilft nie mit. Der... Alles muss alleine machen. Los, komm. Nicht aufregen. Du nimmst den Kopf in die Füße. Willst du dir nicht noch was sagen? Ein Gedicht oder Vaterunser oder sowas? Was denn? Von wegen Vater? Ich hätte sie ja an Kinder gehabt, weißt du doch. Aber jetzt ist es so spät. Und wenn ich sieben Tage die Woche mich in irgendeine Garage erstelle, ich kriege ja trotzdem kein Auto. Holger? Alles gut? Du! Der lebt! Gib ihm was zu trinken. Holger! Mensch, was machst du denn für Sachen? Holger! Ich hab das. Das ist so. Ich hab das. Ich hab das. Ich hab das. Ich hab das. Ich habe das. Das ist gut. Ich hab das. Ich hab das. Ver distracted, wenn du musst. Ich kann das.